Let's go. Und jetzt kannst du auswählen. Strassenkleider machst du nicht. Ciao. Was ist die Abkürzung für MUB? MUBA, grosse Warenmesse, die man seit eh und immer kennt. Was is de grösste Berg in Amsterdam? Grösste Berg in Amsterdam? Keine Ahnung. Was bedeutet MUBA? Mustermesse Basel. Ja. Was heißt MUBA? Messe? Ja. Das stimmt. Wie viel ist Ihr Outfit wert? Mein Outfit. Ja, sagen wir jetzt 350 Franken. Was ich habe? Schuhe, Hose. Ja. Also wie viel kostet Ihre Schuhe? 700 Franken. Alles gut, Schuhe. Uhr. Ja. Ja, der kostet also ein bisschen mehr. Der kostet ja null hinten dran. Jetzt fragen wir nächste Person. Haben Sie kurz von uns gefragt? Jo, das war's mal wieder komplett. Wie heißen Sie wieder? Peter. Peter. So, wir sind jetzt aus der MUBA einfach immer noch in Badehose. Wir sind in der Klasse, weil es ist mega heiß draußen. Klasse, weil es ist mega heiß. Also ist das heiß geworden. Ich muss auch einfach in die Klasse gehen. Was ist die Abkürzung von MUBA? Abkürzung vom MUBA. Weiß ich nicht. Okay. Wie läuft Ihr Geschäft zurzeit? Sehr gut. Wir können nicht klagen. Viel Geld. Das kann ich noch nicht sagen. Es ist erst der zweite Tag. Business und so? Ist gut. Das ist ja das Geschäft, Business. Grüezi Leute, heute sind wir da in der Art Basel und haben Sie kurz Zeit für ein Interview? Was soll ich da sagen? Einfach ein paar Fragen beantworten. Mach. Okay. Haben Sie Lust mitzumachen, wie viel ist Ihr Outfit wert? Also, wie viel kosten Ihre Schuhe? 50 Franken. Hose? 100 Franken. Von welcher Marke ist die? Levis. Ihr Sakko? 200 Franken. Von wo? Armani. Habe ich mir schon gedacht. Ihr Hemd? Glaube ich auch Armani. Ich weiß es nicht mehr so. Und wie viel? Franken. Und Uhr, Kette. Kette habe ich an, aber Uhr habe ich zu Hause vergessen. Rado 1800 Franken. Ihre Kette? 500.